Hallo zusammen, herzlich willkommen aus dem Livestream. Heute GeoGuessr aus dem Kanton Zürich. Ich hab Bock, mein Chat hat Bock. Let's go, baby. Woo! Wir gehen rein! Oh, was ist das? Warte, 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 das müssten wir herausfinden. Bähler Orthopädie und Reha-Technik. Oha, Frau Chat, das ist etwas für euch, Kappa. Sanierung Kreuzstraße. Kreuzstraße, Stadt Zürich. Wir sind in der Stadt Zürich. Kreuzstraße, Zeltweg, Zeltweg. Zeltweg, was ist das? Zürich, das ist die Stadt Zürich. Ist näher Stadt die Szene. Ich kenne es Hure nicht halt, ich kenne Zürich halt Hure nicht. Bähler, ich muss Bähler suchen und hier der Weg da, was ist das für ein Weg? Stadt ist wo? Kreuzstraße, hast du schon gefunden? Kreuzstraße ist hier. Kreuzstraße, Kreuzstraße. Hier müsste das sein, irgendwo hier. Bähler Orthopädie und Reha-Technik. Kreuzstraße. Das müsste hier sein, oder? Das müsste hier irgendwo sein, nicht? Ne, aber nicht, aber nicht, aber nicht. Aber nicht, aber nicht, aber nicht. Aber nicht, aber nicht, aber nicht. Hier. Nein, auch nicht hier. Das müsste hier sein, das ist das da. Das ist genau dort. Stadia Orthopädie. Wo steht Orthopädie? Wo steht Orthopädie? Hä? Orthopädie Bähler, das steht ja hier. Ja, sorry, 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 sorry. Ja, sorry. PP, Clap. Ich mir am Arsch lecken. Hier, Orthopädie steht hier. Orthopädie Bähler. Jetzt machen wir Perfect Score. Perfect Score. Orthopädie Bähler, hier gerade da. Zack, zack, bum, bum. Wir sind genau hier. Und wir gehen rein da. 6 Meter daneben. 5000 Punkte. Boom, Alter. Let's go, baby. Let's go, baby. Weiter geht's. Chat, wir sind drinnen, wir sind gut drin. Oh, schwierige Runde, schwierige Runde. Ich muss herausfinden, wo das Dorf ist. Gossau. Gossau, Wetzikon. Ist irgendwo ein Dorfeingang. Inshallah, da ist irgendwo ein Dorfeingang. Sag mir das. Gönn doch Dorfeingang. Hier, Dorfeingang. Dorfeingang. Und hier ist Brüschweit, Gossau. Brüschweit, Gossau. Ein Kuhdorf, meine Damen und Herren. Gossau ist aber wo? Gossau. Gossau, das klingt nicht nach einem schönen Dorf. Sorry alle, die dort wohnen, aber Gossau. Gossau tönt nicht nach einem schönen Dorf. Oberland, ja, Oberland, ich weiß noch nicht, wo Oberland ist in Zürich. Wo ist das Oberland? Ich kenne doch das nicht. Greifensee. Greifensee, hier ist gar nicht, Bro. What the fuck? Beim Greifensee, hier ist kein Gossau. Keine Gossau. Ah doch, hier ist Gossau. Brüstweit. Wo ist Wetzikon? Wo ist Wetzikon? In welche Richtung ist Wetzikon? Hier, also müsste es hier mal noch sein. Bertschikon bei Gossau. Digga, was ist das? Brüstikon, Büstikon. Oh Mann, wieso finde ich das nicht? Lost! Ja, egal. Egal, immer nicht mehr. Ich bin schon verzweifelt. Da. Sorry. 4,4 Kilometer daneben. Immer nicht mehr reden. Nein, lost, lost. Was lost? Ist das lost gewesen? Ist das lost gewesen? Ich hab probiert. Da, jetzt, ich probiere nochmal. Jetzt probiere ich wirklich ernst. Jetzt machen wir ernst. Eichenwiesenstraße. Eichenwiesenstraße. Coca-Cola? Hä? Walser? Coca-Cola? Ich wohne dort. Coca-Cola? Was ist hier ein Hauptquartier? Brüttisellen. Brüttisellen. Wo ist Brüttisellen? Dietikon? Brüttisellen, Wangen, Brüttisellen. Hier. Habe ich gefunden, habe ich gefunden. Wo ist jetzt Coca-Cola? Coca-Cola, Coca-Cola? Oberhalb von der Autobahn, okay. Coca-Cola. Ah, oberhalb von der Autobahn ist hier. Veganershop.ch, das muss doch hier irgendwo sein. Coca-Cola, steht das eventuell hier und ich überlese es irgendwie. Hier ist Hure für Dings, beim Kreuz. Ja, hier ist jetzt das Kreuz. Brüttiseller Kreuz. Über dem Burger King. Digga, wieso findest du das Coca-Cola nicht? Hallo? Ja, hier ist Aligro, ja. Es steht Coca-Cola. Was es steht? Steht's da, wirklich? In der Mitte von deinem Bildschirm. Digga, was gibt's? Digga, nee, nee, ich verarsche mich doch. Junge, in der Mitte. Nee, nee, ich mache es nicht extra. Wo? Weiter oben. Digga, eben hier. Coca-Cola, Coca-Cola. Nee, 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 Bro. Ey, es tut mir, ey, ich sehe es nicht bei der 4. Nee. Nee, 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 nee. Es tut mir so leid. Es tut mir so leid. Ja, Uni. Ich mache Uni. Ich studiere an der Uni Freiburg. Ich würde zeigen, wie sie hier. Boom. Wir gehen rein. Digga, nee, sogar noch die falsche Seite gewählt. 212 Meter daneben. Nee, es ist die schlimmste Runde. Ey, ich schäme mich gerade zu Todes. Ich schäme mich gerade in. Nee, ey, wirklich, ich gehe am liebsten offline gerade. So schäme ich mich, so dumm. So dumm kann wirklich nicht sein. Digga, ich lache manchmal den Dings aus, der Trimax, dass er so lost ist, aber ey, es ist wirklich nicht einfach so in einem Stream. Adliswil, Adliswil? Schon mal ein kleiner Hint, Chat, schon mal ein kleiner Hint, Chat. Adliswil. Oh nee, man kann nur die Straße entlang fahren und das ist fertig. Ah, hier kann man entlang. Was ist das für ein Kaff? Was ist das für ein Kaff? Adliswil, Adliswil. Wo ist Adliswil, Chat? Westlich vom Zürichsee, westlich vom Zürichsee, okay. Ah, hier! Adliswil, ich hab's gefunden! Ich hab's gefunden! Warte jetzt, warte jetzt, warte jetzt. Wir sind auf der Straße irgendwie. Sagen wir mal, auf der Straße sind wir gewesen. Ich gehe jetzt einfach mal random drin. Random drin. Wir sind auf der Straße gewesen. Wir sind hier in dem Quartier hinter gewesen. Es gibt mir noch relativ gut Sinn. Also wir gehen hier ein. Zack. Hier, Lebernstraße. Oh mein Gott! Was? Alter! Digga! What the fuck? What the fuck? Ich hab alles wieder gut gemacht. Mit der Runde. 4 fucking Meter daneben. Holy shit. Was für ein insane Guess. Holy Macaroni. Die richtige Straße. Alles. 4 Meter daneben, Digga. Holy shit, Mann. Digga. Das ist wirklich gerade sehr, sehr satisfying. Das ist sehr, sehr satisfying, Chat. Sorry, ich hab jetzt. Was ist denn das? Hey, da darf man kein Foto machen. Ja, hier, der hat hier ein Foto gemacht auf den Gleisen, Bro. Was machen die hier? Der sieht ein bisschen sad aus, Bro. Der sieht ein bisschen sad aus. Hoffentlich ist alles gut mit ihm. So Zug und so ein sad Typ. Das Glas. Hey Digga, wieso ist jetzt Glas hier? What the fuck? Was ist das für eine Szene? What the fuck? Ich kann nicht weiter, ich kann nicht vorwärts. Irgendwo im Kanton Zürich in einem Wald. Irgendwo im Kanton Zürich in einem Wald muss das sein. Auf der Zuggleis. Uetlibergbahn. Ja, es könnte hier sein. Hier ist ein Zug, hier ist Zug. Chat, hier ist Zug. Oder? Ja, da ist Zug. Hier ist Zug. Wild Guess. Bin einfach hier mal noch drin. Bam. Da drin. Zack. Machen wir den Guess da und Abfahrt. 25 Kilometer daneben. Perfekt, Digga, perfekt. Super. Das war wo gewesen? Eglisau. Eglisau, an der äußersten Anschritze von Zürich. Perfekt, Digga.